Das Trinklied vom kleinen Teufel. Zu seinem Herrn Vater sprach einmal ein kleines Teufelein: Ich möchte so gern aufs Erdental betrachten den Sonnenschein. Allein der Alte sagte: Nein, du bist noch gar zu dumm und klein. Da weinte das Kind in großem Schmerz und raufte die Haare ein. Das rührte des alten Herrn Teufels Herz. Er sprach: So mag es sein. Doch hüte dich, ins Licht zu gehen, bleib in den Kellerlöchern stehen. Der kleine, lustige Teufel fuhr herauf aus seiner Hölle, und er machte gehorsam die Reisetour durch Keller und Steingeröll. Er kam in einen Keller hinein und sah allda ein Fass mit Wein. Nun aber wisst ihr, steht der Wein in Gnade bei Gott dem Herrn. Das macht den Teufeln Angst und Pein und trinkt ihn keiner gern. Das wusste der kleine Teufel nicht, ihm glänzte vor Freuden das Angesicht. Er sprang vergnügt um das Fass herum und drehte den Zapf und Spund und hörte der Blasen Brumm und Summ und steckte hinein den Mund. Und seht, das kleine Teufelein betrank sich und fiel ins Fass hinein. Und als er im Fass ertrunken war, da klagte die Hölle sehr. Es weinte heftig der Brüder Schar, am meisten der alte Herr, und schrieben auf einen Leichenstein: Hier schläft das ertrunkne Teufelein. Dem Weine war dies Ruhm und Preis, doch heimlich auch Verlust. Wir Zecher sind der beste Beweis, noch zieht in unsere Brust beim Trinken selbst der Himmel ein, am nächsten Morgen das Teufelein.